Hallo Leute und herzlich willkommen zu meinem Kanal. Heute werde ich einen Versuch machen und ich werde Slime machen. Ich weiß nicht, ob es funktioniert. Dafür benötigt ihr Duschgel, Shampoo, also Duschgel für Körper und Shampoo für Haare. Benötigt ihr Salz, das lasse ich gleich durch. Da habe ich ganz normales Salz, menschliches. Und eine Schüssel oder einen Teller, damit ihr das alles umrühren kann. Ich habe jetzt Mango, Papaya, Kerzen-Behälter und einen Stab oder sowas in der Art. Ich habe jetzt, ich habe jetzt einen Pinsel. Der hier ist kaputt. Und ja, ich habe gesagt, ich warte mal an. Ich hoffe, mein Handy fliegt nicht runter, weil wenn es passiert, wird es halt sehr schade. Ja. Zum ersten Schritt nimmt ihr die Schüssel und macht da etwas von eurem Duschgel rein. Ich habe Baby-Duschgel. Jetzt machen wir was von ihm. Das furzt ein bisschen. Jetzt habe ich was drin von ihm. Jetzt rühren wir das mal um. Jetzt machen wir Shampoo rein. Das ist Kerastase Marke. Dieser teuer. Machen wir was davon rein. Und rühren das um. Es wird schon jetzt schleimig. Also schon halt die Konsistenz brauchen wir. Jo. Jetzt habe ich in meine Hand was von Salz reingemacht und nehme ein kleines bisschen Salz zwischen den Fingern. Das alles machen wir jetzt mal da rein. Also Becher. Und rühren das mal ganz schön um. Und ich mache mal ganz bisschen. Jetzt stellen wir das für 10 Minuten ins Kühlschrank. Entschuldigung, nicht ins Kühlschrank, sondern in die Gefriere. In 10 Minuten sehen wir uns. Papa, hallo zu den Zuschauern. Jetzt stellen wir den ins Kühlschrank. Das habe ich ganz nach hinten gestellt. Sieht man nicht. Jetzt warten wir noch 10 Minuten ab. Wir spielen gerade. Wir spielen mit dem Slime. Ich habe noch einen roten. Das ist unser. Und nicht geil. Ich habe noch einen roten. Nee, der gehört mir. Du hast einen blauen. Und das ist von Michael. Nee, Aber ich finde meinen besser, weil er so mehr so quietschiger ist. nee, meiner. Meiner für 5 Finger. Ja, bei mir das gleiche. Guck. Meinen kann man auch reißen. Also, Ja, mein er auch. zieht sich nicht. Ja, bei mir. Guck. Über echte Kleine. Guck. Und guck, wie schnell. Guck, wie schnell geht. Und wir warten noch immer. Noch 1 Minute und dann ist unser Slime fertig. Bis da. Da sind 15 Minuten. Ja. Ja. Also mir gefällt das Slime. Das ist ganz schön knetrig.
Das ist also wie eine Knete anstatt wie ein Slime. Oh, es ist bereit, um das Slime rauszuholen. Aber ich hole ihn jetzt nicht raus, weil der mein Vater ist und wenn er mich erwischt, dann bin ich am Arsch. Nein, eigentlich nicht. Dann bekomme ich ein bisschen Ärger und so, weil ich eigentlich Slimes nicht machen darf. Au. That's wrong with you. That's wrong with you. That's wrong with you. Daddy, mama te viu voar bem.